Servus, Grüß eich, Hallo und Namaste. Die schiefe Ebene im Liegen, die is so wunderbare Asana für unsern Beckenboden. Und das machen mer jetzt. Dazu legen mer uns auf den Rücken. Die Fieß ziehen mer an. Die Arm streckt mer aus und richtig san mer mit die Fieß, wenn die Fingerspitzen die Fersen berühren. Die Handflächen, die druckts fest im Boden eini, weil mir jetzt nämlich das Becken langsam nach oben drücken. Die Po-Muskulatur is angespannt. Die Einatmung in Beckenboden fließen lassen. Ein wunderbares Beckenbodentraining. Und halten. Vielleicht kommt sogar noch ein Stückerl mehr nach oben. Probierts es einmal. Und dann langsam ausatmend wieder nach unten sinken. Viel Spaß damit. Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.